Good day, I am Jared Chokson. In this video, I will present German words and sentences about time, computer, and internet with their English translation and explanation. Part 1. Computer and internet vocabulary with short examples. 1. Der Computer. Ich benutze den Computer. Das Internet. Das Internet ist schnell. 3. Die Tastatur. Die Tastatur ist neu. 4. Die Maus. Die Maus ist klein. 5. Der Bildschirm. Der Bildschirm ist hell. 6. Die E-Mail. Ich sende eine E-Mail. 7. Die Website. Die Website ist got das Passwort. Main password ist secure. 9. Der Benutzer. Der Benutzer erweitert. 10. Der Download. Der Download beginnt. Part 2. Time vocabulary. 1. Die Zeit. Die Zeit ist kurz. Die Uhr ist rund. Die Stunde. Eine Stunde ist lang. 4. Die Minute. Eine Minute ist kurz. 5. Die Sekunde. Eine Sekunde ist schnell. Heute. Heute lerne ich. 7. Morgen. Morgen arbeite ich. 8. Gestern. Gestern war ich hier. 9. Pra. Ich komme pra. 10. Spät. Ich komme spät. Part 3. German sentences. These include time, computer, internet vocabulary. Ich benutze den Computer acht Uhr. 2. Heute sende ich eine E-Mail am Morgen. 3. Ich mache einen Download am Abend. 4. Gestern war das Internet langsam. 5. Ngayon benutze ich die Tastatur. Thank you for listening. That's all for my presentation.